Ùn làchsch ìwer mìch, denn wett i dich sage, glaub mr, àss ìch chönnt klini Hänn Bärenstark werde. Yeah! Ich bin im Kanton Solothurn an einem wunderschönen Ort hoch oben. Und da wohnt der Chrigeli. Der ist ein riesen Fan vom Sänger Kunz. Und da habe ich eine riesen Überraschung für ihn parat heute. Er kommt jetzt gerade von der Schule heim, zusammen mit seinem Bruder Albi. Mit ihm habe ich das Ganze eingefädelt. Oh, das Auto kommt. Gesehen, hat er mich? Hallo! Lassen wir ihn mal ankommen. Hoi, ich bin Anna von Zambo. Hoi, geht's dir gut? Ja. Hoi Albi, dir geht's auch gut? Ja. Ich habe eine Überraschung für dich, einen ganzen Tag lang. Oh. Du bist bei Anna erfüllt Wünsche, willkommen. Oh, merci. Ich würde sagen, wir gehen nachher zusammen rauf, oder? Geh doch du schon mal vor, ich schwätze noch schnell mit dem Albi, weil dem hast du das Ganze zu verdanken. Bis nachher! Er weiss auch noch überhaupt nicht, was da abgeht. Wir überraschen ihn ja zusammen mit einem Treffen mit dem Kunz. Was meinst du, wie wird er reagieren? Dem wird auch Tränen kommen. Meinst du? Sehr geschockt, sehr wahrscheinlich, wenn er ihn sieht. Wieso hast du deinen Bruder überraschen? Weil er hatte einen grossen Unfall gehabt. Und jetzt muss er dann wieder operieren und eine grosse Operation vielleicht wieder vor sich. Und bin stolz auf ihn, was er alles macht. Genau, er hat ja eine Prothese am Bein am einen und schlägt sich da mega tapfer, gell? Ja. Der Chrigeli ist ein riesen Fan vom Sänger Kunz. Das weiss ich vom Albi, merke ich aber auch prompt im Zimmer vom Chrigeli an. Meine Galerie vom Kunz. Persönliches Autogramm da, ja. Schon sehr cool. Ich merke, du bist ein mega Kunz-Fan. Sehr. Darf man schnell ansitzen? Sicher. Ist gut. Komm, ja genau. Dann können wir in Ruhe schwätzen. Wieso bedeutet dir der Musiker so viel? Weil er hat so gute Lieder und mir hat ihr sehr geholfen, auch beim Unfall her. Der Chrigeli hat auf dem Bauernhof einen Unfall gehabt und dort den Unterteil vom einen Bein verloren. Seitdem hat er eine Prothese, die sein Bein ersetzt. Dank der und mit ganz viel Übung kann er praktisch alles machen wie vorher. Das bin ich am Snowboard fahren. Also ich fahre Snowboard, Ski. Mit der Prothese? Ja, also mit Prothese kann man wirklich alles. Und man muss nicht aufgeben, man muss weiter, man muss kämpfen, um sein Ziel auch zu erreichen. Die Lieder vom Kunz haben dem Chrigeli durch seine schwierige Zeit geholfen. Besonders das Lied «Kleine Hände». Und da geht es einfach darum, bei diesem Lied, dass auch kleine Menschen, zum Beispiel Kinder, die nicht so gross sind, die kleine Hände haben, so zum Beispiel auch etwas Grosses können sein, dass sie auch etwas können beweisen können. Und das Lied finde ich einfach super. Dann habe ich auch einen Songtext und ich schaue ihn auch Alltag an, weil der so viel Kraft gibt, dass ich einfach dann, wenn ich schlechte Zeiten habe, dann schaue ich den an und dann habe ich einfach wieder Kraft, dann bin ich wieder ermutigt. Das Leben mit einer Prothese fällt dem Chrigeli dank dem Kunz leichter. Er ist ein sympathischer Typ, also er ist mega cool. Und mein grösster Traum wäre eben auch, mit ihm einmal schwätzen und mal meine Galerie zeigen, die ich von ihm habe. Ich habe auch gesagt, dass ich wirklich ein grosser Fan von ihm bin. Ja. Ein persönliches Treffen mit ihm in dem Fall. Ja. Was der Chrigeli nicht weiss, der Kunz höchstpersönlich ist unterwegs zu uns. Kann man einen jungen Mann besuchen? Wir hören unterdessen ein Lieblingslied vom Chrigeli. Es ist ein schönes Gefühl, wenn man ihn hört und so gut, weil ich die Musik auch schön finde. Ein cooles Gefühl eigentlich. Und bei diesem Lied geht es einfach auch darum, dass man einen nehmen sollte, so wie er ist. Also nicht nur, wenn man zum Beispiel jemanden kennenlernt, nicht nur für den verändern, man sollte ihn nehmen, wie er ist. Ja, Chrigeli, ich habe eine Überraschung für dich. Oh. Ist gut. Ja. Du kannst sitzen bleiben. Hallo! Hi Chrigeli! Hey! Ich bin ein grosser Fan! Hi! Hallo! Ganz gut! Hey! Du hast so schön da. Ja. Geht's gut? Ja. So schlimm, dass ich da bin, dass ich gerade muss brüllen. Nein. Hey, Chrigeli, der Kunz ist einfach nur für dich da, das ist dein Tag. Merci. Oh, komm. Hey. Und ich weiss ja, dass vom Albi, dass du so ein riesen Kunz-Fan bist, darum holen wir doch den Albi auch noch dazu. Merci, Albi. Und sogar Kunsthausträger. Super. Ich weiss, dass du ein Lieblingsplätzchen hast mit einer wunderschönen Aussicht. Ja. Willst du uns das zeigen? Okay. Ich gehe meistens hier hinten, wenn ich einen ganz schlechten Tag habe, wenn es mir nicht so gut geht. Ja. Dann gehe ich meistens hier hinten und höre Kunz. Das. Dass es noch besser geht. Ja. Schön. Mega schön. Super schön. Und die Sonne hast du auch noch bestellt? Sicher. Hast du einfach richtig Ist nur gemacht. wegen dir gekommen. Für diesen wunderschönen Ort habe ich mir etwas ganz Besonderes für den Chrigeli ausgedacht. Also, lieber Chrigeli, ich habe gehört, du hast ein Lied, das du besonders gut findest und du dir besonders viel gegeben hast. Und darum ist das jetzt nur für dich. Merci. Hast du den Regentropfen in unserem Dorfbach gesehen? Irgendeinmal kommt der Wald zum grossen Meer. Schau mal dem feinen Zweig beim Wachsen zu. Aus dem gibt's einen Baum bis weit in den Himmel auf. Drum sag mir nie, ich sei zu klein, denn alles da muss man anfangen. Schritt für Schritt, den Berg darauf, Tritt für Tritt, lass keinen aus und komm der Stein, steh ich drauf und schrei. Ich gebe es sicher nicht auf. Schritt für Schritt, den Berg darauf, Tritt für Tritt, lass keinen aus und kommt der Stein, steh ich drauf und schrei. Ich gebe es sicher nicht auf. Und lachst über mich, dann werd ich dir sagen, glaub mir, dass ich können kleine Hände Bärenstark werden. Yeah! Hey! Schritt für Schritt, den Berg vorauf, Tritt für Tritt, noch keinen aus und kommt der Stein, steh ich drauf und schrei. Ich gebe es sicher nicht auf. Merci. Danke dir. Wow. Wow, ein mega Moment. Manchmal spielt man vor 1000 Leuten und man ist irgendwie einfach angespannt, weil man, ja, es hat viele Leute um und hat man hinter einer Band und man drückt ab und man rockt und so, man ist in einer Welt drin und das vielleicht für eine Person zu spielen, wo man weiss, dass es so sehr intim wird, ist manchmal viel, viel schwieriger. Nach diesem Höhepunkt durfte Chrigeli noch ein bisschen Zeit mit dem Kunz verbringen, ganz allein. Für einmal hat er seinen Star nur für sich. Als du die Prothese bekommen hast, musst du richtig anfangen zu laufen und Ja. musst ins Training gehen. Und Ja. Ich hätte eigentlich dort, wo du das Konzert gehabt hast, Hast du auch gekommen? hätte ich eigentlich gekommen, aber das Geld hat nicht gelangt. Ja. Muss ich noch lange sparen bis Musst du zum noch sparen? Ja, lang. Bis zum nächsten Geburtstag und das ist am 16. Januar. Ja, das geht noch ein bisschen. Vielleicht finden wir vorher eine Lösung. Ja. Mal schauen. Mal schauen. Und wie wir eine Lösung haben, die wartet hier beim Haus offen, beim Albi und mir. So, dann wären wir wieder. Ihr habt es noch gut gehabt. Sehr, ja. Ja. Was war das Highlight gewesen? Dass der Kunz deutsch war und dass ich mit ihm auch Zeit verbringen konnte. Das so schön. Und dass ich all das Zeug auch erklären konnte. Ich könnte auch singen. Ah ja, und singen. Singen ist immer Ist alles gut. Singen ist immer alles Schönste gewesen. Ist einfach alles schön gewesen, hä? Ja. Alles gut. Albi sei Dank. Ich würde sagen, Überraschung, die hat definitiv geklappt. Eine allerletzte Überraschung habe ich dir noch. Beziehungsweise der Kunz hat sie dir noch. Ich lade dich mit der ganzen Familie ein, als Open Air auf Etziken dürft ihr hören. Also sagen, dein erstes Konzert. Ist das gut? Merci. Darfst du die ganze Familie mitnehmen? Wünsche ich ganz viel Spass. Merci vielmals. Falls du daheim auch jemanden hast, der sich etwas so fest von Herzen wünscht und wo wir einen Hühnerhautmoment auslösen können, dann melde dich bei mir auf srfzambo.ch. Und dort kannst du übrigens auch noch andere Überraschungen anschauen. Zum Beispiel sind wir auch schon durch den Gotthardtunnel gefetzt und das in der Loki. Freust du dich auf Wetzikon? Oh ja. Weißt du, was das ist? Da hinten unten irgendwo.